Mein Musikwunsch für das Trainingslager ist »Alles wird gut« von Bushido. Mein Lieblingslied von Queen, live aus dem Wembley-Stadion. »Love of my life« trifft natürlich auch auf die Austria zu. Liebe Grüße aus Pelek. Mein Lied für die Playlist ist »Farben« von Kontra K. Ich nehme »Egoist« von Falco, weil es ein richtiger Klassiker ist und er ein echter Austrianer war. Mein Lied für die Playlist ist »Uf« von Vezel. Da ich in der Flachau nicht dabei sein konnte, darf ich mir für die Playlist in der Türkei zwei Titel wünschen. Was aktuell ist zuerst »Something just like this« von den Chainsmokers gemeinsam mit »Cultplay« und als Erinnerung an die Jugend von Tonlog »Funky Cold Medina«. Mein Lied für die Playlist ist »Mob Ties« von Drake. Okay, liebe Leute, ich werfe in die Playlist von den Foo Fighters »Best of You«. Ein super Motivationsvideo und Song und viel Spaß damit. Mein gegenwärtiger Lieblingssong ist »Bologna« von Wanda. Erstens, weil ich die Gruppe mag. Und zweitens, weil ich Bologna mag, weil ich dort immer gut essen kann. Hallo, liebe Austria-Familie. Mein Song für die Playlist ist ein Klassiker. Ist von »The Roots – The Seed«. Richtig groovige Scheiben und viel Spaß damit. So check. Schau ich hin, ich kann mal reinschauen. Ich wünsche mir für die nötige Aggressivität und Motivation für das Training von »Sys Muffet Down« »Job Sui«. Ja, und hier ist jetzt mein Musikwunsch für die Hitparade im Trainingslager der Austria in Beleg. Da ich jetzt schon zu etwas älteren Generationen gehöre, sind das die Rolling Stones. Alle mittlerweile die Jahre gekommen wie ich. Und das ist aber die Band meiner Jugend, meiner Kindheit. Und der Titel heißt »Start Me Up«. Damit werden in der Regel immer die Konzerte der Stones, wo ich schon viele gesehen habe, eröffnet. Mein Song für die Playlist in Beleg ist »Ein Song aus der Heimat« von Andreas Cavalier »Verdammt Long Hair«. Ja, ich habe die Musikwünsche meiner Kollegen gehört. Und ich glaube deshalb ist es wichtig, dass ich selbst auch einen abgib, dass normale Lieder auch dabei sind. Ich wünsche mir von Michael Jackson »Man in the Mirror«. Mein Lied für die Playlist ist »Ekipa Nayacar« von »Sobi«. »Mein Playing Tricks on Me« beim »Ghetto Boys«. Und mein Bruder hat mir das gesagt vor ein paar Monaten. Und zur Zeit ist das mein Lieblingslied. Ich wünsche mir für eine weiterhin entspannende Stimmung hier im Behandlungszimmer von Sebastian in Grosso »Reload«. Ja, es wurden schon viele meiner Lieblingssongs genannt, aber einen habe ich noch. Von Hubert von Grösern »Brenner tut's gut«. »Becher dich beim Hochorz von »Milliionen Experimin quatro« von Pertz und »Aumar »Adam«, »Thu ist ein sehr, sehr erb, sehr erb.« »Senshés Ende Ende –«. »Samechart« erb. »Verdammt 언급, »Verdammt das. ´Somechart«. »Samechart«. »Samechart«, »Verdammt » und »Fanschart«. Wir gehen mit Abente gründen. »Samechart« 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 Vielen Dank.